Junge, du riechst so lecker. Hinter uns in dem Auto ist ein Polizist. Digga, wir hauen nicht ab. Moin Leute, ich bin Jack und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Oder ich bin Bürgermeister. Hast du gerade gepfiffen? Gepfiffen habe ich nicht, aber gehupt. Ja, wie ihr gerade schon gesehen habt, ich bin heute wieder nicht alleine unterwegs. Ich bin heute mit Musti unterwegs, der auf seinem 25er Roller fährt und einfach 45er, Digga. Meister Wheelie-Fahrer ist. Junge, Ja, der Himmel sieht so schön aus. Ja, der Himmel ist wirklich sehr schön. Vor allem auch in Niedersachsen ist sehr oft so wunderschön einfach. Junge, mein Bein verbrennt schon wieder an dem Krümmer hier. Junge, du siehst so geil aus auf deinem Roller, ne? Der 25er Roller, man kennt ihn. 45er, mein Freund. Oder ja? 45er Roller. Ehrlich. Lass geradeaus. Ja, lass geradeaus. Aber schön langsam, ne? 45. Heute war es einfach viel zu warm. Es ging nicht. Es war 100 Milliarden Grad. Ist das eigentlich echt Carbon, der Helm? Ja, das ist echt Carbon, ehrlich. Bruder, ich höre dich nicht mehr. Du hast Sena entkoppelt. Er hört mich wieder. Weiter. Ja, eigentlich wollte ich vorher schon ein Video mit Musti aufnehmen, aber sein Roller, wir fahren links, by the way, sein Roller war ziemlich hinüber. Ich hoffe, by the way, man hört ihn jetzt gut und man hört auch das ganze Ding hier besser. Ja, Mustis Roller war halt wie gesagt kaputt und deswegen haben wir nicht aufgenommen, aber mit meinen geschickten Fingern habe ich dann natürlich wieder repariert. Junge, da sind auch Roller. Ist die geil? Ist die geil, die 97? Darf ich hier mal eine kleine Runde hin und her fahren, Digga? Darf ich mal eine kleine Runde hin und her fahren? Wenn du A2 hast? Ja, sonst würde ich nicht mit einer 450 unterwegs sein. Oh, geil. Heute ist ein schöner Tag. Muss man irgendwas beachten? Ja, nicht so viel Gas geben. Ist das edel? Ich fahre die ganze Zeit nur so eine Rotze und dann fahre ich jetzt auf so einem Edelmotorrad. Der rote. Der hier? Ja. Oh, tschu. Was ich auf jeden Fall schon mal vorweg sagen kann, wenn euch das Ganze gefällt, lasst auf jeden Fall ein Like da und abonniert den Kanal, damit ihr nichts mehr verpasst. Und dann würde ich sagen, ich fahre hier eine kleine Runde und dann fahren wir gleich schon mit Musti weiter. Aber das Ding scheint mir ein brutales Teil zu sein. Raus. Jetzt noch einen kleinen Soundcheck. Geil, Digga, danke. Schuh, Digga, ich hätte nicht gedacht, dass ich heute noch mal mit einer 97 Tube fahre. Geiles Motorrad, wirklich einfach geiles Motorrad. Oh, Junge, fast ins Auto. Ja, sogar Kurven kannst du im Wheelie fahren. Er überholt mich einfach, weil ich wegen dir langsam fahren muss. Alle überholen mich, Ja. nur weil ich wegen dir langsam fahren muss. Überleg mal, Digga, wie ich mich fühlen muss. Weißt du, wie ich meine? Einfach jetzt hier so reinfahren. Spaß. Bruder, Spaß. Bruder, guck dir mal zeig ganz her. kurz mein Hinterrad an. Zeig her. Digga, du hast einfach gemalt, Digga. Du bist Picasso. Alter, gönnt euch mal bitte ganz kurz diesen Himmel, Leute. Gönnt euch Digga, mal kurz vielleicht diesen krassen Himmel. Jesus Guckt euch Christus. das mal an. Digga. Das sieht Wow. aus, als wenn der Herr persönlich wieder auf die Erde zurücktreten würde. Ehrlich, Digga. Lang sind wir noch Zeit. Ich schwöre, Ja. ich habe richtig Bock mit deinem Roller jetzt Wellies zu machen. Okay, Digga. Ich will mal kurz driften. Digga. Ich sag's dir, du wirst dich wundern, es wird jetzt besser laufen als davor. Da liegen einfach Mit dem Maul Crocs. wird's nichts. Da liegen einfach Crocs. Oder Digga. Crocs, wenn die gut Zustand sind, ab auf Ebay. Digga, du hast gut reden mit deinen Handschuhen da. Ui, Ui, Digga. Bruder, ich war am Kickpunkt, Digga. Am Kickpunkt, was? Packen, sag ich mal, ne? Bruder, Aber ich würd sagen- ich schwöre, das war der beste Wheelie, den ich je gemacht habe. Ich habe wirklich Bruder. nur kurz Schiss bekommen wegen Kipppunkt. Ehrlich, also Bruder, ne? Wirklich, ich bin noch nie hinten rübergefallen, ne? Das ist krass. Das glaube ich nicht. Du bist bei mir vor der Haustür hinten rübergefallen. Nicht hinten, das war zur Seite, Digga, das war peinlich. Digga, kannst du das auch nicht im Nachhinein machen? Bruder, Das Bro, war der hast beste du Wheelie. gesehen? Das war der beste Wheelie, Digga. Haha. Jo, Leute, ich werde besser und es macht so viel Spaß auf dem Roller, ne? Digga. Ui. Sehr gut. Oh, Digga, So muss es sein. Junge, mein Herz. Oh. Oder Kennzeichen ist hinten geklappt. Das hast du sehr schön hinbekommen. Ist Digga, das- lass mich das mal abnehmen, Digga. Ich schmeiß auf den Boden einfach. Du musst zur Seite so reißen, sonst reißt du das Ding ab. Ich habe das Ding abgerissen. Leute, das war so ein geiler Tag.
Ich schwör's euch, hat sich so gelohnt, nochmal mit dem Motorrad loszufahren. Ich würde sagen, an der Stelle beenden wir das Video, weil sonst wird es einfach viel zu lang. Und dann würde ich sagen, wenn es euch gefallen hat, lasst auf jeden Fall ein Like da und abonniert den Kanal, damit ihr nichts mehr verpasst. Und schreibt gern einen Kommentar, wenn euch das auch gefällt, weil Musti gefällt das auch. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.